150 Franken zum Ersten! Die Versteigerung von landwirtschaftlichem Boden führt zu einem erbitterten Streit zwischen zwei Zermatter Bauernfamilien. Und zum Dritten! Mitten zwischen den Fronten stehen Maria, Tochter der einen Familie, und Jakob, Sohn der anderen. Und genauso wie beim berühmtesten Liebespaar der Weltliteratur, Romeo und Julia, wird ihre Liebe boykottiert von der Familienfehde. Autorin und Regisseurin Livia Anrichard inszeniert das Stück bewusst im Freien. Die Natur spielt mit. Wenn man eine Kussszene hat und in diesem Moment reisst der Himmel auf, oder in diesem Moment reisst der Himmel eben nicht auf, sondern es fängt an zu regnen oder das Horn verschwindet in diesem Moment, dann erzählt es immer etwas anderes. Ich versuche, mich der Natur auch zu unterordnen und die Spielvorschläge der Natur sozusagen anzunehmen. Ich wollte, dass du mich heiratest. Und genau so verhält es sich bei dieser Kussszene. Als ob das Matterhorn wüsste, dass bei derlei Ausgangslage eine junge Liebe nur unheilvoll enden kann, versteckt es sich hinter dicken Wolken. Doch es kann auch anders, das Matterhorn. Unzählige Liebesgeschichten ranken sich um den berühmten Berg. Die Theatertruppe wirbt auf ihrer Webseite mit Paaren, die am Huru die Liebe gefunden haben und seither gemeinsam durchs Leben gehen. Seilschaften, die zu Liebschaften wurden, genauso wie bei Simon und Leander Taugwalder. Die beiden lernten sich 1980 beim Aufstieg aufs Matterhorn kennen. Die Luzernerin fiel dem Zermatter schon in der Steilwand auf. Auf dem Gipfel angekommen, war er sich sicher. Simon sollte seine Frau werden. Der Moment, auf dem Gipfel zu sein und ein junge Mädchen da gesehen, wo du im Hinterkopf da sagst, hey, Mau, das ist etwas. He? Und dann habe ich es so beiläufig gehört, dass er zum Bruder gesagt hat, die Frau heirate ich und keine andere. Und ja, das würde ich heute noch mal machen. Ja. Mittlerweile sind die beiden seit 35 Jahren verheiratet. Oberhalb Zermatt führen sie ein Bergrestaurant. Immer im Blickfeld das Matterhorn, das sie täglich daran erinnert, wie alles begonnen hat. Wenn ich hier aus dem Haus rausgehe oder am Abend vorne an der Obensonne hocken, dann prüfen das Holen schauen. Das ist für mich einfach ein unglaublicher Moment und der ist immer präsent. In guten und schlechten Zeiten heisst es ja. Und gerade vielleicht in den schlechten Zeiten ist es gerade gut, wenn man mal wieder weiss, woher, ja, wie die Beziehung entstanden ist und wie glücklich und wie schön, dass man zu der Zeit war. Derlei unproblematische Liebe ist Romeo und Julia am Gorner Grat nicht vergönnt. Tanzet! Tanzet! Trotzdem wird geheiratet. Bei Lichterlohnfeste gehen dunkle Gedanken vorübergehend verloren, bis das unausweichliche Ende droht. Bei Romeo und Julia wäre das bekanntlich der Tod. Ich wollte ja ursprünglich Gottfried Keller seine Novelle «Romeo und Julia» auf dem Dorf dramatisieren. Auch dort sterben sie am Schluss. Und habe gemerkt, dass wir eben hier nicht auf dem Dorf sind, sondern am Berge. Und habe gemerkt, dass die Weite hier oben etwas anderes macht mit dem Geist. Das tut dem der Geist auf. Da hinten ist der Theodulpass. Man sieht ihn jetzt nicht, weil es neblig ist. Und das war ein Flucht- und Handelsweg seit der Römerzeit. Und so finden die Liebenden einen Weg aus dem Dilemma. Der Tod ist ihnen diesmal nicht bestimmt. Wenn du über den Theodulpass läufst und immer weiter, Dann kommst du direkt ans Meer.